So, hallihallo zum heutigen Photoshop-Tutorial in Photoshop CC von Click and Smile Fotografie. Heute geht es darum, wie man dieses Bild von einem Shooting aus der Leutasch in Tirol in ein Schwarz-Weiß-Bild konvertiert. Photoshop hat da die super Variante der Schwarz-Weiß-Korrektur. Wenn man dazu die Korrekturen geht und die Schwarz-Weiß-Korrektur auswählt, legt er über die Ebene eine Schwarz-Weiß-Ebene drüber und das Bild ist in Schwarz-Weiß konvertiert. Nun kann man das Ganze noch ein bisschen anpassen, entweder über die Regler, wenn man da mit der linken Maustaste auf die Pfeiltaste draufklickt und hält und dann nach links geht, werden die Rottöne im Bild dunkler und wenn man nach rechts geht, werden die Rottöne im Bild heller. Gleiches kann man mit den anderen Tönen machen: Gelbtöne, Grüntöne, Cyan, Blau und Magenta. Die zweite Variante, das noch zu ändern, ist über diese Hand. Man klickt einfach auf die Hand, klickt dann auf den Bereich im Bild, den man ändern will. Wenn ich jetzt zum Beispiel wieder die Haut ändern will, in der Haut ist ja generell viel Rot dabei. Deswegen, wenn man da klicken, wird sich da jetzt der Rotregler ändern. Jawohl, nach rechts heißt wieder, dass die Rottöne und die Haut heller werden und nach links wird das Ganze wieder dunkler. Und auch hier kann man dann wieder die anderen Farbbereiche auch ändern. Wenn wir jetzt zum Beispiel da beim Baum hinklicken, haben wir viel Magenta. Wenn man da die Bearbeitung anschaut, wurde Magenta hinzugefügt bei der Bearbeitung. Das heißt, man kann da ganz einfach diesen Bereich durch Klick und Ziehen nach rechts heller gestalten, beziehungsweise nach links wird das Ganze wieder dunkler. Wichtig dabei, wie gesagt, ist, dass man die Maustaste hält und erst wenn man zufrieden ist, kann man sie wieder loslassen. Ja, das war's. Schwarz-Weiß-Konvertierung in Photoshop CC. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst einen Daumen da und abonniert den Kanal, dass ihr das nächste Mal auch wieder dabei seid. Ich freue mich, wenn ihr das nächste Mal wieder dabei seid und wünsche einen schönen Weihnachtstag am morgigen Samstag. Macht es gut. Liebe Grüße von Click and Smile Fotografie. Alles Gute für euch.